Bring mir bitte noch das Kleid in die Wäscherei und holt das andere für mich ab, bis ich wieder zurück bin, ja? Sehr wohl, gnädige Frau. Auf Wiedersehen, gnädige Frau. Gott, ist das schön. Na los, zieh's an. Dann stell aber einen Wecker. Gemacht. Wenn die Herrschaften auf Sommerfrische sind, wollen wir dann nicht mal abends gemeinsam zum See? Ein Picknick unter dem Mond? Nur wir zwei. Das wäre zu schön. Wie schaue ich aus? Steht dir. Gnädiges Fräulein, darf ich bitten? Du bist die schillerndste Rose Edens. Der hellste Stern am Horizont. Der Zenit all meiner Gedanken. Du bist so schön. Du bist so, so schön. Ich liebe dich. Genau so wird es sein, wenn wir heiraten. Ich möchte heiraten. Ich will Kinder, eine Menge Kinder. Dilma, ich wollte dir nicht zu nahe treten. Otto hat um meine Hand angehalten und ich habe ja gesagt. Freust du dich für mich? Ja, ja. Er hat ein Häuschen an der Ostsee gekauft. So weit weg. Ihr werdet dort wohnen. Er hat es für mich gekauft und du weißt, wie sehr ich das Meer liebe. Du liebst das Meer, aber liebst du ihn? Liebst du ihn? Ja, tue ich. Otto kann sich glücklich schätzen. Mit mir fühlst du dich wohl, aber mit ihm denkst du an die Liebe. Du bist was Besonderes. Bitte, vergiss mich nie. Niemals, hörst du? Du solltest es zurückhängen.